Da, ich stelle mich in deinen Pentagon und sage Heil dir, Satan. Heil dir? Was hat das Reh damit zu tun? Nein, Heil dir, Satan. Mit E-A. Ich habe praktisch auf Englisch Lieber Satan gesagt. Dear Satan, I wish for... for eternal damnation and... and pain and suffering upon all my enemies. Thank you.